Ho, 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 ihr Lieben und herzlich willkommen zu einem neuen Adventskalender-Unboxing von mir. Mein Name ist Santa Claudi und ich begrüße dich ganz, ganz herzlich in meiner Welt. Heute schauen wir uns den roten Douglas Make-up Adventskalender an und wenn du Bock drauf hast, dann hol dir was zu essen, hol dir was zu trinken. Lehn dich zurück, genieß die Show und viel Spaß mit dem Video. Für 32,95 kann man den bei Douglas kaufen und ja, nicht nur ich habe den gekauft, sondern auch Nicole vom Kanal Chiquitas Play. Schaut gerne bei ihr für eine zweite Meinung vorbei. Und ja, er sieht so von außen aus, erinnert uns auch ein bisschen an den blauen, aber hier soll nur Make-up drin sein. Von innen haben wir hier einmal dieses Design. Das ist, glaube ich, auch echt das gleiche, ne? Und ja, solltest auch du gerne Teil der Crew werden wollen, dann abonniere doch super gerne meinen Kanal. Ich würde mich echt drüber freuen. Douglas hat richtig gutes Make-up im Sortiment und hier starten wir mit einem Lippenöl. Cherry lieben wir. Das ist ja richtig geil. Hier steht jetzt nicht drauf, wie viel Milliliter da drin enthalten sind. So schaut das auf jeden Fall aus. Und das wird dann nochmal so ein bisschen schön rote Lippen machen, als hätte man vielleicht gerade Kirschen gegessen. Und Lippenöl ist so ein Zwischending zwischen Lipgloss und Lippenpflege, verwende ich jeden Tag. Oh, am 2. Dezember haben wir ein ganz spannendes Produkt drin, und zwar den Liquid Highlighter in der Farbe Champagne. Finde ich persönlich schön, weil ich glaube, der Farbton wird mir passen. Hier steht jetzt auch keine Grammangabe oder Milliliterangabe drauf, das steht sicherlich online oder halt hinten auf dem Adventskalender. Und so schaut es einmal aus. Das ist richtig toll. Also könnte farblich vielleicht einen ganz kleinen Tick zu hell sein für mich, aber ich glaube, der wird passen. Das finde ich jetzt sehr interessant. Wir swatchen den mal. Sehr, sehr nice. Ich finde es cool, muss ich wirklich sagen. Auch heute trage ich unter meinem Make-up, also unter meinem, nicht Make-up, ich trage auch Liquid Highlighter, ne? Also ich habe da drüber auch nochmal Puder-Highlighter gegeben und der sieht auch sehr fein aus. Also der wird auf der Haut so durchsichtig. Das heißt, ich kann mir vorstellen, dass der bei vielen verschiedenen Hauttypen passen kann. Ich frage mich nur, ob man den noch sieht, wenn man das theoretisch abpudern würde. Vielleicht, weil der sich jetzt auch schon direkt settet, vielleicht ist es wirklich einer, den man sogar über dem Puder auftragen kann. Spannend. Selbstverständlich auch mit dabei ist die Nummer 3 und hier haben wir so eine kleine Puderquaste drin und ja, sowas verwende ich ganz gerne, aber ich verwende es lieber, wenn das so spitz ist oder in Herzchenform oder so, dass ich halt richtig schön auch so in meinen Augeninnenwinkel komme oder auch so an meiner Nase entlang gehen kann. Das ist hiermit nicht ganz so möglich, muss ich sagen. Ja gut, du kannst das Ding falten quasi, ne? Dann kannst du es auch so nehmen quasi und dann halt auch feiner arbeiten. Aber schön ist es. Also, dass wir halt so ein Puffelding drin haben, finde ich als Füllprodukt schön. Hier haben wir die Nummer 4. Auch wieder ein flüssiges Produkt, ist halt für den Transport ein bisschen einfacher. Ein Liquid Eyeshadow in der Farbnuance Chestnut haben wir hier drin. Und das ist einfach ein ja, flüssiger Lidschatten, den man sich halt dann aufs Auge geben kann. Und entweder kannst du den so wie eine Cut Crease richtig auftragen. Das heißt, du hast dann vielleicht schon Bronzer dir in die Lidfalte gegeben und gibst dir das dann so aufs bewegliche Lid damit und das dann auch relativ deckend. Ne? Oder du machst es, dass du dir das halt drauf gibst und dann so mit dem Finger austaperst oder mit dem Pinsel ausblendest. Dann wird das ein bisschen nebulöser. Ich glaube, das ist ein schönes Produkt, ne? Cool. Und das kann man auch sicherlich in Kombination mit dem Highlighter verwenden, um einen Augenlook zu machen und dann so einen Farbverlauf zu haben. Ich glaube, der 5. Dezember wird den einen oder anderen stören. Ich persönlich freue mich drüber, weil ich habe gestern wieder eine Packung aufgebraucht. Das ist hier auch von der Douglas Eigenmarke ein Produkt und zwar dürften das Blotting Paper sein. Ja, die brauche ich hier halt wirklich intensiv, ne? Denn wenn ich hier, keine Ahnung, wie viele Videos am Stück drehe, mache ich das ganz gerne, dass ich zwischendrin, jetzt mittlerweile ist es nicht mehr so heiß, aber als es noch so heiß war, war das noch intensiver notwendig, dass ich mich zwischendurch hier mit dem Blotting Paper entöle oder entschwitze und dann quasi nochmal abpudern kann. Das ist so toll. Also ja, ich habe mich damals über Blotting Paper aufgeregt, aber mittlerweile weiß ich sie anzuwenden. Ich habe keine Ahnung, wie viel da drin sind, ne? Aber die gibt es halt auch so von Douglas zu kaufen. Ich finde das gut, dass die hier drin sind. Bei dieser Art von Adventskalendern erfreut uns der 6. Dezember, also Nikolaus, umso mehr, denn hier ist eine kleine Lidschattenpalette drin. Das finde ich schön. Lovely Eyes, die 6 Eyeshadow Palette ist hier auch drin enthalten. Also du hast ja auch 6 Töne drin enthalten. Wir scheinen hier sehr dunkle Farben drin zu haben, ja. Also das wäre für mich persönlich zu dunkel. Ich bin ja manchmal eher so heller unterwegs mit meinen Augen-Make-ups. Heute auch einfach nur gelb und orange und dann ein bisschen Gold drauf. Fertig ist die Laube, ne? Viel mehr ist das ja nicht. Und ja, ist eine schöne Palette. Da wird man sicherlich auch seine Freude mit haben. Wie gesagt, für mich ein bisschen zu dunkel. Aber geil, eine Lidschattenpalette hier drin zu haben, jetzt mal ohne Flachs, ne? Die Nummer 7 enthält einen Eyeliner-Augenbrauenpinsel, je nachdem, wofür man das so verwenden möchte. Ich nehme die auch ganz gerne, um mir an den unteren Wimpernkranz so ein bisschen Farbe aufzutragen. Das mache ich ja auch wirklich nur gezielt, ganz, ganz nah, dass ich nicht zu tief komme, weil das sieht dann bei mir echt nicht aus.
Die Nummer 8 darf machen, dass es kracht. Und das kann man auch in Kombination mit dem Pinsel gerade verwenden, weil das ist so ein Kajal. Das ist ein, ja, Eye Pencil steht hier drauf in schwarz, ne? Black and Glitter sogar. Da ist auch noch ein bisschen Schein mit dabei. Das heißt, du kannst dir damit auch ein richtig schönes Smoky Eye machen, wenn man möchte. Und das dann in Kombination mit der Lidschattenpalette ist, glaube ich, dann auch ein schöner, dunkler Look, wenn man das so mag. Wir haben ihn alle erwartet, weil wir jetzt ja gerade einen Stift drin hatten. Ne? In der Nummer 9 dürfen wir uns natürlich über einen Anspitzer freuen. Positiv hierbei ist, dass wir hier auch 2 verschiedene Größen haben, ne? Wo wir das dann rein, also wo wir was anspitzen können. Den kannst du hier aufklappen, das heißt, der Deckel geht nicht verloren. Hier hast du auch diesen Nupsi, ne? Den kann man so rausschieben und damit halt quasi sauber machen, sodass dann quasi alles runterfällt. Und dann kannst du unten nochmal den Anspitzer rausnehmen und dann die Stiftstückchen, nenne ich sie jetzt einfach mal, entfernen. Ich finde den gar nicht mal so verkehrt. Ich müsste auch gerade einen von Douglas hier sogar in Anwendung haben. Nee, tatsächlich von For Your Beauty. Okay, sorry. Ich habe hier 3 Anspitzer drin. Das ist auch abgefahren. In der Nummer 10 darf es mit einem Lip Balm and Mask Produkt weitergehen. Das ist ja Lippenbalsam und Maske in einem. Hier stehen auch keine Grammangaben drauf. Das muss ich dann nochmal recherchieren. So schaut es auf jeden Fall aus. Und das ist auch in so einem wunderschönen Kirschrotton. Finde ich an und für sich schön. Ich bin aber eher Richtung Lippenöl unterwegs, ne? Wenn es halt so tagsüber ist. Und abends würde ich dann gerne sowas ohne Farbe verwenden, weil ansonsten hast du das in deinem Kissen. Und das will ich nicht. Genau, wenn ich das auftrage, hast du das in deinem Kissen. Die erste Schnapszahl, die Nummer 11, enthält einen Liquid Blush. Den habe ich euch in einem anderen Douglas Adventskalender Unboxing schon geswatcht. Das ist der Liquid Blush in der Farbnuance Sweet Pink. Finde ich persönlich relativ hell. Also man sieht ihn kaum auf der Haut, ne? Das ist ein bisschen schade, aber na, ne? Hier ist er mit drin und da kann man, also für mich ist es halt so, wenn ich jetzt zum Beispiel diesen Blush und diesen Highlighter hier sehe, farbgebundene Produkte, ein bisschen schwierig, wobei der ja quasi durchsichtig ist, aber den hier, den kannst du halt nur auf durchsichtige Haut verwenden eigentlich. Na, ich weiß ja nicht. Es ist ein relativ nützliches Tool, aber zur Halbzeit haben wir ein Abschminktuch drin und das ist halt jetzt irgendwie auch nicht so von exorbitant krasser Qualität, ne? Das wird dir, wenn du das in Waschmaschine und Trockner packst, ruckzuck sich verziehen und etwas anders aussehen als jetzt. Also finde ich jetzt eher so der Zunk aktuell. Wenn ich mir aber die erste Halbzeit insgesamt angucke und auch in Anbetracht der 32,95, die man halt dafür bezahlt hat, das mal so sehe, ist das eigentlich schon mal eine ganz gute Ausbeute, ne? Also es könnte vielleicht noch ein transparentes Augenbrauenprodukt kommen. Lippenprodukte haben wir so noch nicht in der gefärbten Form drin. Das waren jetzt bislang eher so Lippenpflegeprodukte, ne? Also es kann noch relativ viel Cooles kommen. In der 24 wird safe eine Mascara drin sein, da gehe ich ganz stark von aus. Ja, gucken wir mal weiter. Und da geht schon los. Am 13. Dezember habe ich einen Lip Liner drin und das ist in der Farbe Rose Nude. Das ist so ein klassischer, sehr, sehr schöner Ton. Mag ich wirklich gerne leiden. Also das ist so ein, ja, Rotstich, also das ist ein rosa Ton quasi. Also für kühle Hautuntertöne, glaube ich, sehr, sehr gut gemacht, ne? Auch zum Anspitzen, da haben wir unseren Freund den Anspitzer schon drin gehabt. Yay! Hoffentlich dazu passend, ja, genau dazu passend, haben wir hier einen Lippenstift auch in Rose Nude drin enthalten. Und das ist ja richtig gut gemacht, dass du erst den Lip Liner, dann den Lippenstift drin hast. Das ist richtig nice. Das mag ich. Am 15. Dezember haben wir ein Make-up-Eye drin. Sowas kann man immer sehr gut gebrauchen. Wir haben einen Make-up-Adventskalender, deswegen passt das sehr, sehr gut rein. Besser als jede Foundation, die man in einen Adventskalender macht. Und dementsprechend finde ich das einfach schön. Als Bezug zu Make-up, ne, finde ich das toll. Und die Make-up-Schwämmchen von Douglas finde ich persönlich übrigens auch sehr gut. Die sind schön fluffig, aber auch nicht zu grobporig, ne? Mag ich. Zum 16. Dezember haben wir ein Liquid Eyeshadow in der Farbe Peony drin enthalten. Und das ist so ein rosa-stichiger Schimmerton, auch sehr, sehr hübsch. Halleluja, eine Woche vor Heiligabend haben wir ein Produkt im Adventskalender, wonach wir immer wieder rufen, Leute. Transparentes Augenbrauengel, das ist so sinnvoll. Wirklich, Douglas, das habt ihr toll gemacht. Finde ich total, total, total super, weil egal welche Hautfarbe, welche Haarfarbe oder welche, wie auch immer, Augenbrauenform du hast, du kannst dieses Produkt ja verwenden. Und das ist jetzt nicht irgendwie farbgebunden oder sonst irgendwie, ne? Finde ich total super. Total, wirklich. So. Ja, und wo wir schon mal bei Augenbrauen sind, gibt es jetzt am 18. Dezember, herzlich willkommen in der Weihnachtswoche, eine Pinzette, die sich aber meiner Meinung nach jetzt nicht ganz so gut anfühlt. Also die ist doch sehr, sehr flexibel, um es mal so zu nennen. Aber es ist eine Pinzette, sie ist hier mit drin, freuen wir uns. Es ist ein Tool, was man eigentlich auch eigentlich verwenden kann, so, ne? Ja.
Am 19. Dezember wird das Ganze etwas Glossy Flossy Sparkly Glittery. Lipgloss Glittery Amber haben wir hier drin enthalten. Und das ist wirklich ein schöner amberfarbener Lippenstift mit diesen wunderschönen Sparkles drin. Das ist ja eher so in die silberne Richtung, würde ich sagen, ne? Aber es sieht hübsch aus. Herzlich willkommen im 20er-Bereich. Seit den Judith Williams Adventskalendern habe ich zu diesen Tools eine etwas spezielle Einstellung. Ja, sie sind vorhanden. Du kannst damit dein Gesicht reinigen, du kannst damit dein Gesicht leicht peelen, du kannst damit sogar deine Pinsel waschen, ne? Wie man das so möchte. Ja, ne? Wir sind nicht mehr die größten Freunde, dieses Tool und ich. Zum 21. Dezember haben wir ein Festiv Eye Pencil in Silber hier drin. Das ist natürlich auch crazy, ne? So ein Eyeliner quasi oder Kajal in Silber. Finde ich auch mal besonders, hat man auch nicht jeden Tag mal mit dabei. Sehr nice, auch so zum Anspitzen, ne? Am 22. Dezember möchte Douglas uns daran erinnern, übrigens, hast du mitbekommen, so viele Nagelprodukte waren diesmal gar nicht drin, nämlich bislang noch gar keins. Danke übrigens. Aber ein Nagelpflegeprodukt haben sie uns aufs Auge gedrückt, und zwar das Nail and Cuticle Oil. Und auch da steht nicht drauf, wie viel drin ist. Das ist ja unglaublich. Ja, kann ich sehr gut gebrauchen, verwende ich auch immer wieder. Dementsprechend finde ich das auch schön, dass sie das hier mit reingepackt haben. Das kannst du auch verwenden, wenn du halt Nagelfolien drauf hast. Du kannst es verwenden, wenn du halt auch hier ganz normal Nagellack drauf hast. Du kannst es verwenden, wenn du Gelnägel hast. Ne? Deswegen, das ist gut. Und das wollen sie sich auch nicht nehmen lassen. Da hauen sie direkt eine Nagelfeile hinterher, die sich wirklich sehr überhaupt nicht reibend anfühlt. Also das ist für mich keine... Also entweder ist es eine Nagelfeile, die quasi darauf aus ist, nur den Nagel zu feilen, also nur das Nagelbett halt quasi, das kann man ja auch machen, ne? Dass man das Nagelbett so poliert, dass es dann quasi aussieht, als hättest du einen transparenten Lack drauf oder so, weil so fühlt die sich an, eher wie eine Polierfeile und nicht wirklich wie eine Nagelfeile, womit ich jetzt meinen Nagel in Form bringen könnte. Und ich glaube, die Nummer 24 wird uns alle jetzt nicht allzu sehr überraschen. Die Frage ist nur, welche haben sie reingepackt? Aha, die kenne ich, glaube ich auch noch nicht. Into the Stars Mascara. Interessant. Also haben die jetzt wirklich, und das würde ich ja mal wirklich begrüßen, ne, in jeden Douglas Adventskalender eine andere Mascara reingemacht. Ich würde es wirklich hart feiern. Das ist ein Faserbürstchen. Riecht nach Mascara, Claudi. Herzlichen Glückwunsch. Und das sieht auch tannenbaumförmig aus. Das finde ich doch schon mal hübsch. Und Douglas hat sehr, sehr gute Mascaras, ne? Da muss ich mal gucken, wie die so auf meinen Wimpern performen wird. Schauen wir uns mal an. Genauso wie wir uns jetzt mal einmal anschauen können, was wir alle so auf dem Tisch haben. Und Leute, da haben wir echt eine Menge. Wir haben was für einen Augenlook, sowohl als Lidschatten, als auch als Liquid-Lidschatten, als auch als Kajal, als auch als Augenbrauenprodukt, als auch als Blush, Highlighter, Lippenprodukt, Blotting Paper, Mascara. Das ist echt eine gute Ausbeute. Ja, wir haben bei diesem Adventskalender, der ja auch einfach mal nur 95 kostet, eine blöde Verpackung, jedes Jahr. Dieses Plastik-Inlay macht einen immer wahnsinnig, ne? Aber dieses Mal ging es ganz gut rauszunehmen. Aber ich finde die Produkte, die hier reingepackt haben, an und für sich gut. Es sei denn, du bist jetzt irgendwie vom Teint her ein bisschen dunkler, dann hast du auf jeden Fall, dass der Blush nicht so unbedingt passen wird, ne? Aber ansonsten glaube ich schon, dass das solide ist. Ja, auch ein paar Tools sind hier mit dabei, manche, wo du echt denkst, Halleluja, das muss nicht sein. Aber im Großen und Ganzen finde ich den jedes Mal irgendwie echt geil und den kann man wirklich echt sich mal angucken. Finde ich schon, oder? Wie seht ihr das? Schreibt gerne eure Meinung in die Kommentare, da können wir uns gerne mal austauschen. Und dann wäre es hier schon wieder von mir gewesen. Wenn es dir hier gefallen hat, ein Däumchen, ein Träumchen. Ansonsten wünsche ich dir einen wunderschönen Tag, einen wunderschönen Abend. Fühl dich ganz doll gedrückt von mir. Lass es dir gut gehen und hoffentlich bis zum nächsten Mal. Ciao.